So, jetzt wird's natürlich ganz hart. Also jetzt hammer's Rückspiel. Okay, jetzt schauen mer mal. Ich hoff, die sind fit. Ja, also wieder nicht ganz so schlimm wie vorher. Aber Ben Arfa zumindest ist wieder in besserer Form. Das ist wunderbar. Genau, und da hammer schon e Einigung erzielt, das ist schnell gegangen. Neskens. Demba Ba hat sich verletzt. Na wunderbar, und das jetzt. Also, wir haben e Einigung erzielt mit Neskens, ein Niederländer. Für 3 Jahre. Ein zentraler Mittelfeldspieler. Ich hoff, der bringt mehr Schwung rein. Und verbessert unser Passsystem. Also, dass er die Bälle besser verteilt. Und das machen wir natürlich. Wie viel kriegt er dann? Über 3 Millionen. Ja, das reicht schon. Finanzen schauen wie aus? Wir haben ein Plus von 35. Ja gut, das haut schon hin. Müssen wir nämlich immer im Auge behalten. Ach, jetzt sind sie alle fit. Na, das ist gut. So, den spielen wir wieder in Schwarz-Weiß. Und die spielen, kommt man so auseinander. Wenn die so spielen. Ich hoff's zumindest. Sinclair nicht in Form, der bleibt dann draußen. Hinten kommt Ryan Taylor, also wir müssen alle fit nei da. Damit wir irgendwas noch erreichen. So, Oscar muss viere. Wir brauchen offensive Kraft vorne. Denn es sind drei Tore zum Aufholen. So, also auf ins wahrscheinlich letzte Europa-League-Spiel in der Saison von uns. Also es gibt jetzt nur noch Tod oder Gladiolen. Ja, unser Ziel ist, mindestens drei Tore zu schießen. Alles andere ist, ja, ist schlecht. Ich glaub, das wird sehr hart, drei Tore zu schießen. So, Gomez. Herrera. Ronaldo startet. Ja, der findet natürlich nix sein Mann. Cabaye. Ja, und Destro. Da ist das erste. Wunderbar gemacht, der Italiener Destro. Also, eins haben wir schon mal. Jetzt fehlen nur noch zwei. Beziehungsweise drei für den Direktsieg. Also sehr schön gemacht. Und man sieht gleich einen Unterschied, wie wir spielen, wenn die Spieler mal in besserer Form sind. Da sind wir schon wieder. Destro. Ja, da widder abblockt. Des war natürlich der Hammer gewen, wenn er den aa noch gemacht hätt. Aber wir sind zumindest hungrig, des is ganz gut. Aber wir sind immer noch net weiter. Also wir müssen noch zwo Tore schießen. Und natürlich uns einfangen. Also wenn wir uns einfangen, is es natürlich noch schlechter. Ja. Und da hammer's. Llorente. So, und jetzt müssen wir, jetzt muss ich mal rechnen. Jetzt müssen wir, glaub ich, wie viel muss ma denn jetzt schießen? Jetzt steht's ja insgesamt, steht's 4:1. Das heißt, wir brauchen vier Tore jetzt. Also drei zum Ausgleich hilft net, weil die Auswärtstor geschossen haben. Also jetzt brauchen wir genau vier Tore, um weiterzukommen. Es gibt keine Verlängerung mehr. Jetzt wird's natürlich knüppelhart. Also jetzt is wirklich endgültig aus. Ja, das war wieder so ein üblicher Fehlpass von uns. Und Bilbao zieht wieder ihr Spiel ab. Schnelle Konter, genau wie im Hinspiel. Ja, also vier Tore, glaub ich, schieß ich nimmer. Das werden wir nicht hinkriegen. Ja, da war die Chance zum 2:1. Ja, Oscar kann's Kopfballspiel, aber spielt trotzdem vorne net irgendwie mit und ja, das kommt dabei raus. Wenn der Llorente noch ein Tor schießt, dann kauf ich ihn ab. Das versprich ich euch. Wenn der noch ein Tor schießt, dann holen wir uns den. Das ist ja furchtbar mit dem. Ja, wieder die langen Bälle. Cabaye. Gutierrez. Ja, Oida, renn zu, nix schauen. Und zählt der oder war es Abseits? Nein, da war kein Abseits. Also Gutierrez stellt wieder die Führung her. 2:1 für uns. So, jetzt fehlen uns noch drei Tore. Also machbar war's. Aber wir müssen natürlich auch die Chancen haben. Weil zwei, drei Tore sind schnell geschossen. Also drei Tore noch zum Sieg. Außer die anderen schießen jetzt wieder einen, dann brauchen wir wieder vier. So, Ecke Bilbao. Nochmal Ecke, die zweite. Ja, der war unplatziert. Muniain, der spielt uns da hinten schwindlig. So, Ben Arfa. Und es gibt Ecke. Ja, war die beste Möglichkeit jetzt. Ronaldo pennt da hinten. Ja, zur Halbzeit führen wir, aber dennoch liegen wir hinten. Ja, drei Tore müssen wir jetzt in der zweiten Halbzeit schießen. Keins mehr einfangen. Und dann kann man noch weiterkommen. Tja, möcht ich den noch umbauen? Irgendwie eigentlich net. Ich glaub, wir lassen's dabei. Aber machen andere Taktik, und zwar radikale Offensive. Denn wir müssen Tore schießen. Drei Stück an der Zahl. Wie wir das anstellen, weiß ich noch net. Alles Treffer, was wir kriegen. Das war natürlich das Beste. Aber ich glaub, in der Verfassung sind wir net. Da müsste man so in der Verfassung sein, wie wir gegen Chelsea gespielt haben, da wo wir 4:2 gewonnen haben. Destro hat ihn. So, das war Foulspiel und es gibt Gelb gegen Perez. Gibt's einen Elfmeter? Na klar gibt's einen. Jetzt muss ich natürlich nur treffen. In die Mitte, Ben Arfa. 3:1. Also zwei Tore noch. Und ich wollt echt net irgendwo links oder rechts schießen, weil sonst, glaub ich, hätt ich da daneben geschossen. Weil so oft hab ich das jetzt noch net geübt mit Elfmeterschießen. Aber drin is drin halt. Also zwei Tore noch. Jetzt bloß keins einfangen. So, Krul hat ihn. Ben Arfa auf rechts wieder. Au, Destro wird abgeblockt. Ja, hätt man fast abgefangen. Oscar an die Latten. Und Destro staubt ab. Zählt der? Ja, zählt. Kein Abseits. Und jetzt steht's 4:1. Also Leut, ein Tor noch. Wir sind ganz knapp dran an der Sensation. Im Moment Wahnsinnsleistung von unserer Mannschaft. Hätt ich gar nicht so erwartet. Oscar mit Pech, weil er an die Latten geknallt hat. Aber Destro zur richtigen Stelle. und köpft en per Flugkopfball ins Tor. Also, a Tor noch, a einziges Tor noch. Und keins mehr eifangen. Und dann san mer weiter. Weil im Moment steht's jetzt unentschieden. Aber das zählt net, weil die anderen a Auswärtstor geschossen haben. Und in dem Fall zählt ja das Auswärtstor, also gewinnen die anderen. Ben Arfa. Ja, Ronaldo erwischt den nimmer. Ronaldo wird abblockt. Und er ist durch. So, jetzt haben wir ihn. Oh na, das gibt's doch net. Die blöde Sau. Ja, jetzt müssen wir wieder zwei Tore schießen. Also das war jetzt wirklich Dusel, ne? Also muss man schon so sagen. Kruzifix. Das werden wir uns nochmal anschauen. So blöd abgefälscht. Ja. Und der Torwart natürlich keine Chance gehabt. Ja. Also da kann keiner was dafür. Das war jetzt wirklich Dusel. Wahnsinn. Ja, das heißt, wir müssen wieder zwei Tore schießen. Destro fightet, verliert ihn aber. Es sind da vier Mann von uns ummert. Was machen denn die alle da ummert? Foul? Zählt nicht. Ja, was mach ich denn jetzt? Da ist keine Sau zum Anspielen. Ja, und die spielen natürlich jetzt auf Zeit, die Idioten, die. Gutierrez. Mach's alloatz. Na, wir haben lieber noch abgespielt. Aber den hat er nicht gut geschossen. Herrera. Im Abseits. Das war der Glückspilz, der uns das Tor eingehaut hat. Ja, ich glaub, das wird natürlich nichts mehr. Also zwei Tore. Also wir machen das wie Manchester damals. Also Leute, leider verabschieden wir uns schon im Sechzehntelfinale aus der Europa League. Wir haben gekämpft bis aufs Letzte. Ja, was treibt denn er? Leider war Bilbao einfach, ja, das Hinspiel war das ausschlaggebend. Da haben wir 3:0 verloren. Und das war natürlich sehr schwer zum Aufholen. So, jetzt gibt's nochmal Ecke. Und der Torwart ist bei denen aa vornat. Keine Ahnung warum. So, jetzt ist aus. Ja, Newcastle United scheidet trotz harten Kampf und trotz Sieg scheid ma aus. Wir haben auf jeden Fall gut gespielt. Vier Tore gemacht, haben die richtig unter Druck gesetzt. Letztendlich hätt ma das, ja, das letzte Tor hätt ma eh nicht geschossen. Destro, Top-Leistung. Ja, und somit san ma dann draußen. So, wer ist denn sonst so, ist weitergekommen? Wolfsburg, na gut, die san aa nicht besser dran. Die Rangers hat aa auße, na immerhin. Gut, dafür können wir uns jetzt auf die Liga konzentrieren. Cuenca, den haben wir nicht erwischt. Leider. Dafür gibt's wieder neie Schuhe. Deadly Strike. Na, das hört sich doch gut an.